Meine lieben Mitgeeks und Hallo. Nerds. Der Chris Und der Raffi. Sind wieder zurück. Und sie spielen Legend of Zelda Breath of the Wild. Yeah! Und zwar nicht einfach, nein. Weil das wäre zu einfach. Wär's einfach. Kann ich da auch kriechen? Ich weiß es gar nicht mehr. Ja. Wie? Linken Stick drücken. Jawohl. So, ja. Wir Teabaggen. teabaggen uns selber, weil wir absolut verlieren werden. Ich würde sagen, er laufst gerade los, oder? Ja, wohin gehen wir? Ich Da muss jetzt musst du wieder das Loch runterklettern. Ah, wieder Also du kannst einfach runterklettern. runterfallen. Also einfach da einen Schritt aufs Mal. Einfach runterfallen. Ja. Das ist so cool. Es ist so ungewohnt mit zwei Joy-Cons. Echt ganz. Ist noch nie so gespielt? Nein, natürlich nicht. Höchstens, wenn ich auf der Terrasse bin go rauchen, habe ich sie so gespielt. Und dann habe ich es aufgestellt und so gespielt. Ah, Switch ist aber schon geil. Ja, es ist cool, aber hey, der Pro Controller. Ja. Kannst du nicht irgendwie mal schnell irgendwie. Du hast das Kabel nicht da, ist nicht meine Schuld. Irgendwo sollte es sein, das ist da. Oh, hallo, Das alter Mann. Ah, hoi, oh, du hast ja einen schönen Bart, du erinnerst mich an einen König. Spoilers! Ah ja, übrigens, das Let's Play wird voll mit Spoilers sein, weil wir gehen einfach davon aus, wer das schaut, hat es schon gespielt. Oder dem ist es einfach gleich. Genau, Und wir die Story skippen ist auch und nicht wirklich das Wichtigste in diesem Game, sondern wirklich das Gameplay. Ähnlich wie Mario auch. Wie beim ersten Mal. Also es ist oft. Ja. Hauptsache, es ist gemacht. Die Verheerung Ganon. Das klingt aber schon kacke, ehrlich gesagt, auf Deutsch. Wie heißt denn bei euch? Calamity Ganon. Calamity. Was heißt Clementine? Genau das Das ist ja wie Gleiche. Clementine. Nein, Calamity, nicht Clementine. Ja, bla bla. Du darfst ich spielen oder habe ich 15 Minuten Cutscene? Wahrscheinlich schon. Ja. Gib's mir doch einfach, du dummer Hund. Eine vergessene Welt. Oh, das Tagebuch. Okay, gut. Also. Ba, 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 ba. Ah nein, das ist die verlorene Welt, sorry. Los, zeig's dem Stock. Was machst du? Ich muss mir zuerst wieder schnell Knöpfe gewöhnen. Aha, ja, dann gewöhn dich schneller. Wie tue ich säckle? Chris, wie tue ich säckle? Mit dem X. Wirklich. Stimmt. Genau. So. Gehst du? Gang zum Schrein. Ja. So. Ah, das ist so blöd, also, ich sag das. Schauen wir, dass wir Gegner umgehen, so gut wie möglich. Ja, im Moment können wir nicht wahnsinnig viel ausrichten gegen die. Oh fuck. Der hat vor allem einen Bogen, der macht dich kaputt mit einem Schlag. Das ist, Aber wenn es ich war voll eine Kühle. reinsäckle. Okay, probier's. Oh. Oh, hallo. Und tschüss. Easy, ciao. Nein! Oh, er hat Feuerpfeil. Nein, Hör doch fuck. auf, Mann, die Sicher sind Oh, hardcore. nein, voll nicht lässig. Es ist wesentlich schwerer als normal. Jesus. Ich finde es vor allem cool, weil jetzt im Vergleich zu Wind Waker und Majora's Mask und Ocarina of Time natürlich und Twilight Princess ist der schwierigere Modus nicht einfach nur härtere Gegner, sondern auch mehr Gegner. Und öfter anders, platziert, ja. Weil das hat es nicht gegeben mit diesen fliegenden Floß im Normalen. Nein. Das hat er mich schon wieder gesehen. Das kann schon sein. Oh nein. Bogenschützen sehen immer recht weit. Ah, Ah ja, cool, nimm die Tra ja, der Tra. Tra. Oh, pff, ich habe gehofft, irgendein Rüstungsteil oder irgendetwas. Ja, genau. Man weiß ja nie. In so einer Ja. Chest. Könnte Eigentlich alles könnte man die sein. hylianischen Hosen noch holen gehen. Die sind ja relativ einfach zu finden. Du bist da der Pro, Bro. Gut, dann machen wir das, nachdem wir den da gemacht haben. Der da. Den da. Der da. Den da. Also nein, Master Quest habe ich fast schwierig gefunden. Schon. Ja gut, okay. Ja, das ist also einfach wirklich, weil oft, also die ganzen Dungeons, die du eigentlich kennt hast, so anders aufgebaut sind und das Zeugs noch jemand anders gefunden hast. Das sind wirklich Dungeons umfunktioniert gewesen, mit anderen Rätseln teilweise und Das war Abläufen. ja das Fiese gewesen. Eigentlich so, Du hast einfach keine Chance mehr gehabt, wenn du es spielen, wie du es kennst. Ja, Du hast wirklich wieder nicht neu müssen Geografie, überlegen. sondern Geografie, musst du mich nicht Nein, fragen, eben habe ich nicht, Geog geschlafen. eben nicht Geografie. Häuser Geometrie. bauen. Nein, Häuser bauen. Architektur. Architektur. Die Architektur war gleich gewesen in Ocarina, also in Master Quest. Es ist einfach alles, was drin war, alles, was nicht zu der Wand und zum Boden und zu der Decke gehört hat, ist Ist umgeschoben anders worden. gewesen, ja. Genau, die Rätsel und Positionierung von Gegnern und all das Zeugs. Und ich muss jetzt noch sagen, ich vermisse Dungeons. Wirklich? Ja, aber eben, irgendwo hast du halt müssen eine Änderung machen. Ja. Falsch Und das ist. Nein, nicht am falschen Ort gespart. Wir haben hure viele Shrines. Ja, ich weiß eigentlich schon. Oh Mann, hey, lass mich doch etwas motzen. Ja, nein. Scheiß Zelda. Das ist nichts zu motzen da. Das Game hat jetzt offenbar ganz viele Preise abgestürzt. Abgestürzt. Abgestürzt, ja. Abgeräumt. Abgestürzt haben sie es. Und, Machen wir da, da wir auch mal umschieben, da, alles so kaputt machen, da. Tschüss zusammen, hoi. Jetzt kannst du den Guardian gerade noch kaputt machen. Den Mini-Guardian. Du blöde Cheib, du Elende, du blöde. Tschüss. Batz. Oh, wow. Komm, du schaffst es. Nein. Vielleicht. Ah, Schwein gehabt, dass das gegangen ist. Schlecht. Ich sehe doch nichts. Du doch einfach auf und runter bashen. Ja, so machst du nie genug Schaden. Oder schubst du ihn ins Wasser. Geht er dann kaputt? Ich weiß es nicht mehr. So. Ah ja, so, das macht mehr Sinn. Ist einfach batz, Batz. Batz, batz. Ja, genau. Batz gemacht. Ach, er ist nicht Schnurr, kaputt. Schnurr, da, du Ah, Moller Sack. ist kaputt, gut. Ha! Super. So, gibst du mir irgendetwas Hol die Hübsches? Sprungfeder, ja. Ah, dicke Antike Feder. Feder. Antike Schraube! Ich glaube, da geht's nicht auf. Wieso nicht? Weil es da keine Leiter hat. Das ist doof. Ah, das ist aber Schwein. Ja, okay. Sonst nimm doch die Leiter unten den genommen. Aha. Ah, Ah, ja, ich hab's nicht gesehen, aber der Raffi hat jetzt gerade versucht, die Joy-Cons zu schütteln, weil er gewusst hat, dass man in Mario so schneller klettern kann. Das funktioniert leider in Breath of the Wild nicht. Ich mache das Umgekehrte. Ich drücke A oder ich spamme A beim Klettern in Mario. Warte, Was dreh dich ist nach das? links, dreh dich nach links. Da rauf schauen, Schatz holen. Ah, hoi. Ist jetzt da etwas Wertvolles drin? Das könnte sogar noch sein im Fall. Bitte, Das ist etwas bitte irgendetwas Cooles, irgendetwas, was uns Irgendeine etwas Waffe. bringt. Yes, Gut. das ist cool. Finde ich geil. Ja, das ist gut. Das ist unser erster Bogen. Der ist sogar nicht so- Bogen! Haben wir Pfeil? Wir haben noch keine Pfeile, oder? Nein, natürlich nicht. Aber wir können ein paar viel provozieren. Das skippen wir, oder? Ah, kann man noch nicht. Oh, so schade. Nein, nicht der erste noch nicht. Ja, also wir werden dann wahrscheinlich bei Gelegenheit einfach immer alles skippen, was geht. Ja. Also so Zeugs wie Ich würde das mal gern haben mit Story und Emotionen. Und das ist einfach, das ist ein Hard Run. Ah, schau, Oh, jetzt skip. kannst du skippen. Ich finde, die sind ein bisschen mager. Okay, wenn du 100 Jahre da unten gehockt bist und gewartet hast und nichts gegessen hast, dann bist du ein bisschen ein armer Hund. Excuse. Ja, voll. Ja. Schön, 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 schön. Easy, Ah, okay, easy, gut. easy. Tschüss, tschüss, tschüss. Easy, ciao, easy, ciao, easy, ciao. Master-Modus. Amiibo-Modul. So ist einmal die Amiibo-Kiste holen. Alle Amiibos einscannen, um zu schauen, ob wir irgendwelche Waffen finden, die uns helfen. Ja. Nein, mit Und dem dann Internet. das Datum mit Internet. verstellen. Ups, mit Internet. Nicht so beschissen da. Wir sind gerade Beschisser. Nein, wir sind richtige Männer Ja, und nicht beschissen. schau unseren Bart an. Genau. Hey, Also meine. Ja, ist schon gut. Oi, hoho, ja. Ho, Er kommt aus dem Ich bin der Nichts. Samet, ich meine König von, ich meine Ich meine, alter Mann, ja. Hey, ich habe so schöne Augen. Ich bin noch nie ein Boot gewesen. Ich habe Nippel, die aussehen wie das Triforce, einfach umgekehrt. Und ich habe einen super Gürtel. Zwei Gürtel übereinander, das heisst, ich bin doppelt so cool. Ich bin doppelt gesichert, dass meine Hosen nicht runterfallen. Ich werde nie mit der Hose drunten verwünscht irgendwo. Nie. Hey, Er muss nie brunzen, sonst ist es sehr realistisch. Ja, jetzt wollte ich sagen, am Essen muss er auch nicht, aber das war jedes andere Zelda gewesen vorher. Ja, na gut, also komm, leck mich. Bla bla bla. Und dann? Was willst du eigentlich? Ich skippe so hart, dass ich nachher gar nicht weiß, was ich zu tun habe. Ja, keine Angst, ich weiß es. Ja, weil du bist der Mega-Profi, wir wissen ist es, so, wir wissen es alle. Ich muss jetzt auf den Dom. Nein, musst nicht. Wir wissen ja, wo das die ganzen Shrines sind. Geh jetzt mal zurück zu der Zitadelle oder lauf zu der Zitadelle. Was machst du? Soll ich zu der Nein, Zitadelle nein, nein, nein. hochlaufen? Tu einfach laufen. Jawohl. Okay. Nein, andere Richtung. Ja, ich sehe sie ja von da aus. Ja, eben, dann lauf. Und wie ist das gegangen mit dem Pfeifen? Du musst während dem Laufen gleichzeitig den unteren Knopf gedrückt behalten und dann den Rennknopf spammen. Welchen da draufdrücken? Jawohl, aber du musst den da spammen nachher. X. X, war X, mehrmals X drücken. Jawohl. Und auf dem anderen musst du draufbleiben. Genau. Und Das ist ein mega Unangenehm. Ja, ich weiß. Es hat niemand gesagt, dass es einfach Aber ist. Sie hören mich ja so. Ja, logisch. Weil du pfeifst. Arschlöcher, ich hau ab. Also bis jetzt haben wir eigentlich noch fast keinen Kampf gesehen. Ja, mal. Ich am Anfang. Ja, aber der hat nichts gebracht. Das ich's ist nicht probieren? wahr. Ich habe eine Kühle auf dem Rücken. Ich habe ein Stück Fleisch geholt, das ich gegessen habe. Nein, hör auf. Nein, komm. Nein, du verbrauchst einfach Die? die Waffen im Moment. Okay. Oh, wow. Die brauchen hure viel. Ich finde nichts. Für ein Ja, mal bisschen. Das da. Aber das bringt doch nicht wirklich Schleimchili. etwas. Kannst du das verkaufen? Wir können wahrscheinlich unsere Rüstungen und so nicht upgraden, oder? Das braucht zu viele Ressourcen, wo Zeit braucht zum Holen. Ja. Nein, gang da rauf. Ja, aber da ist ein Gegner. Ja und? Du kannst ihn einfach wegrennen. Nein, ich probiere es jetzt. Ah, okay, mach, was du willst. Gut, das ist nur einer. Ja, mit der bist du einfach mega langsam. Mensch. Ich weiß es, es ist ein Zweihänder. Du bist mit dem Zweihänder immer langsam. Ah! Schwein gehabt. Sie lassen die Kühlen einfach nicht mehr fallen. Was ist los? Ich glaube, das ist auch eine von der Neuerungen. Sie lassen ihre Waffen einfach nicht mehr so fallen. Gar nicht oder viel langsamer. Oder viel weniger. Batz, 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 batz. Sie lebt immer noch! Oh. Uff. Leck, am Arsch, die sind hure hartnäckig. Wir brauchen dringend gute Waffen. Ich würde sagen, wir gehen nachher am besten gerade ins Schloss. Ah! Oh. Jetzt. Oh, leck mir am Tschöpli, ist das ein angestrengter Keib. Für ein bisschen gar nichts, Mann. Wo Wo ist das sind die deine Kühle? Kühle? Ah, hey. Wir haben ja früher gesagt, wenn man etwas gleichzeitig gesagt hat. Chips Cola. Ja, genau. Cola hast du da. Genau. Chips, wo ist deine Kühle, Bro? Weiß auch nicht. Ah, dort liegt sie. Ah, schau Wo mal sie an. dir? Ah, komm und schnapp sie dir. Okay. Bockstock. Der Bockstock. Bockstock. Ja. Was? Wie heisst das sonst? Kühle. Ah, schau, dort ist die Schatztruhe. Dort sind die Hosen drin. Dann vertragen wir schon ein bisschen mehr nachher. Renn! Das ist so schlecht, Raffi. Ah ja, halb so wild. Okay, ich kann anlegen. Jawohl. Jetzt haben wir irgendwie unseren Schutz schon verdoppelt oder so. Also es ist Und tschüss. Ist ciao, ist ciao, ist ciao, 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 ciao. Bye, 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 bye. Was wollen wir jetzt? Jetzt könntest du eigentlich mal in die Richtung laufen. Genau. Zum Glück kann ich da. Zum Glück hast du gesehen, wo ich hinzeige. Nicht so, gehen wir gerade zu dem Schrein dort. Schrein. Zu dem Schweineschrein. Schrein. Schweineschrein. Genau, Ein warte, da schweinischer links Schrein. runter, da hat es eine Brücke. Gehst du über die. Sonst musst du schnell- Oh, ein Kleiner! Auf dem Plateau, Mann! Schau den mal an, der hat schon eine krasse Ausrüstung. Wir haben keine Chance gegen den. Willst du den gerade markieren, oder was? Nein, anschauen. Es ist ein Weisser! Mann, ihr spinnt doch, ey, ihr Idioten, ihr Elend. Ey. Nintendo, ey, willst du mich killen, oder was? Oh my God! Das ist ein Hohn. Das ist der schwierigste Gegner Ja, im ganzen nein, Normalmodus. hey. Das ist hure crazy Town. Oh, ja, danke vielmals, dass du mir da über die Brücke jagst. Ja, komm jetzt, das. Oh, Raffi. Ah. Ja. Nein, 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 rechts, aber rechts, aber Ja, rechts. zum Leinen, kein Problem, machen wir. Food? Und ob der Raffi das überlebt, sehen wir das nächste Mal. Warte, ich möchte noch bis dahin, bis man ihn sieht. Ja, genau. Ah, voilà, schau, er hört dich schon. Jetzt kommt er gerade ein Pfeil zu fliegen. Musst schauen. Und ob wir das Das Schleichen. schaffen oder nicht, Das Schleichen sehen wir in der nächsten das Folge. nächste Mal, wenn es wieder heisst Link gegen Lionel. Easy, ciao.